Himpelchen und Pimpelchen stiegen auf einen Berg. Himpelchen war ein Heinzelmann und Pimpelchen war ein Zwerg. Sie blieben lange dort oben sitzen und wackelten mit ihren Zipfelmützen. Doch nach siebenundzwanzig Wochen sind sie in den Berg gekrochen. Dort schlafen sie in guter Ruh. Drum sei schön still und hör gut zu. Doch plötzlich sind sie aufgewacht und haben beide laut gelacht.